Herzlich willkommen nach langer Zeit wieder zu einem neuen Video. Und wir präsentieren euch heute die zweite Staffel von Raft. Genau, wir sind da wieder ins Spiel reingekommen, weil wir gesehen haben, dass es ein grosses Update gegeben haben. Jetzt wollen wir das spielen. Und wir wollen den Hype mitnehmen. Wir wollen den Hype mitnehmen, ganz ehrlich. Aber das ist nebensächlich. Also gesehen, dass zwei große deutsche YouTuber haben angefangen wieder. Jetzt spielen das wieder hure viele. Und wir müssen das jetzt spielen. Vielleicht ist der Algorithmus nett zu uns und bringt uns Glück und Reichtum. Ja, der Algorithmus ist ein sauer Arschloch. Ja, wir sind schon wieder eine Insel, wir haben nicht drauf oder Ja, so. das ist ein bisschen blöd, weil wir spielen jetzt halt im normalen Modus und wir können halt nicht verrecken. Wir brauchen Steinli. Es ist überlebenswichtig. Ah, er ist gerade da unten! Und wir können das Holz nicht holen, verdammt. Gang du ins Wasser und lenk ihn ab, ich muss die Steinli holen. Nein, komm. Ich habe drei Steinli. Er kommt wieder! Wir haben zu wenig Zeug dafür. Ich habe Es drei. lohnt sich Ich habe nicht. Steinli Es lohnt geholt. sich nicht. Komm mit. Es lohnt sich einfach noch nicht. Ich komme, du bist zu schnell, warte du mir. Ja, ich bin aber sicher. Ich habe keinen Anker. Schnell, komm, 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 komm. Ei, oh, er hat mich gar nicht mal verwütscht, der Wichser. Ich habe jetzt viermal auf ein Fass gehört und das nicht verwütscht. Schau, ein Boah, ich grosses habe die Überraschungskiste bekommen. Fass. Ja, aber Boah, drinnen gesehen. Schrott. Das ist Schrott, das ist gut. Alter, was ist das? Ich dir nicht. Gut, der Haken ist gerade im Plastik drinnen gewesen. Nein, ich habe das Blatt nicht bekommen. Ich habe Mann. das Gefühl, wir trifft die gerade jetzt Okay, so nicht. Was haben wir also unser Ziel ist, dass wir eine schöne Luxusjacht zu dem Ding da bauen. Und spielen auch spielen. Es gibt jetzt den Final Chapter. Aber schaffen wir das durchzuspielen echt? Oder hören wir nach einer Folge wieder auf und haben keine Drück Lust mal mehr? T, drück mal T. Das Büchli. Ja. Oh, du bist ein mutiger Pionier. Ja, guck mal, das ist seine Familie. Der Rest ist alles verreckt. Dein Großvater hat im Beibrach immer fischt. Schon steht das dort. Opa. Also warte, ich mache jetzt einen Bauhammer. Okay, Dann Chef. fange ich an bauen. Ich muss jetzt grad, oh, ich kann grad keine zwei Seile erstellen. Für einen Bauhammer. Wir brauchen. Also, Holz. was haben wir gebraucht? Ja, ich kann Netzli machen, schnell wie möglich. Ich habe keine Lust. Dafür müssen wir das zuerst mal erweitern. Ah, Da wir müssen das Scheißzeug alles erforschen. Ah. Dafür brauchen wir. Ich komm, wir kommen nicht drum herum, jetzt erstmal uns da eine Fläche aufzubauen, wo man halt mal laufen kann. Wir können ja da laufen. Ach, scheiß drauf. Nein, Nimm das Fass jetzt nicht. Es macht keinen Sinn. Es das, macht was du machst, ist auch keinen Sinn. Du wirst sterben. Er kommt, er ist hinter dir. Nein, schau, ich bin ausgewichen, hast du das gesehen? Hat dich nicht getroffen. Nein, ich bin ausgewichen. Ich bin Pro. Du musst jetzt erweitern, sonst. Ja! Gut, Ich kann mach. erweitern, der Eis. Ich Mega. kann nur viele Fässer. Und sogar eine Überraschungskiste. Ich schau das ein bisschen aus auf der Seite da nicht. Nicht, dass ich Ja, auf die scheiß Kiste gehe. Ja, sicher gehe ich lieber auf die Kiste. Schau, dort ist schon viel mehr drin. So egoistisch. Vor allem die tolle Überraschungskiste dort hinten. Du bekommst sie nicht. Es ist Du zu weit bekommst weg. sie nicht. Nein, verdammt! Verdammt! Jawohl, ich habe ein Überraschungskistli! Nein! Oh, Was ist und denn da da eine. gewesen? Das sind noch zwei. Eine rohe Rübe. Oh, wir werden attackiert. Scheißegal, ja, egal. Nein! Nein, fuck! Nein, Nein, zu nein! blöd. Nein, schau, wie wir es aufgebaut sind. Dumm. Oh oh. So ist- Ich bastle mir einen Hast du Speer. Plastik? 9. Ja, das ist Schuhe gut, da kann ich Schuhe weiter, weiter. Warte. Da, ich baue es grösser. Ich habe einen Speer. Wir können uns wehren. Ja. Ich meine, wenn wir es mal so bauen, dass es wie ein Schiff aussieht und nicht einfach nur einen Klotz bauen. Ja, das ist, haben wir schon mal versucht. Das ist ja eigentlich das Ziel, dass wir eine schöne Ich Yacht hab's bauen. versucht. Eben, da, Das ist ein Klotz gewesen. Das Problem ist, für eine Yacht müssten wir es so riesig bauen. Also so lange spielen wir doch eigentlich nicht. Doch. Vielleicht. Wir wissen es noch nicht. Wir spielen jetzt so lange, bis wir eine Yacht gebaut haben. Keine Ausrede. Also, wenn wir jetzt 2000 Klicks bekommen, wäre schon cool. Oh mein Gott, ich bin ins Wasser gefallen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Bist du tot? Man kann das Zeug ja direkt da mit irgendeinem, Vielleicht oder? kann der Gandalf uns ja wieder weiterhelfen mit den Klicks. Der Gandalf. Oh, Mit seinem der Botnet. verkauft alles. Der verkauft alles. Kennst du seine Seite noch? Was vom Gandalf? Ja. Aber nicht, aber ich kenne seine Bankdaten. Im Gandalf seine. Ja. Eigentlich müssen wir schon seine Seite finden, Mann, weil das ist so schade Seine Bank ist in Berlin. vom Bin Gandalf. du seriös im Fall? Für das der Gandalf da so ein bisschen böse Sachen macht. Also ja, so illegal. Ist das illegal? Ich weiß es nicht. Ja, Also es ist, Verbot, also YouTube ist sicher nicht so dafür, aber ich ob es jetzt erforsche mal. wirklich verboten ist. Ja, forsche etwas Sinnvolles. So alles, was ich kann. Ein Steinspiel! Boah, Ich das habe einfach brauche alles rein Eine da, was ich kann. Farbmühle! Eine Farbmühle! Eine Laterne, so nützlich! Ey, ich bin früher immer aus Laternen schöne Beleuchtungen gebaut. Weißt du nicht mehr, wo wir so ein richtig cooles Hausboot Ja, aber hatten. das, ja schon, aber das brauchen wir doch noch nicht. Das ist ein verlassenes Raft. Willst du das Kind überschwimmen? Wo? Rechts. Ja, das ist ja schon weiter weg, die können wir nicht hin. Doch. Also, ja, wenn wir halt aber können verrecken, ist natürlich schon so noch cool gewesen, aber. Okay, kommt es zu uns? Oh Gott, mein Handy. Fuck, man hat noch kein Bett. Zum Respawnen. Das ist Ja, gut, nein, das ist egal. Wir brauchen. Ich habe Es ist so- Herdöpfel. Ich auch. Oh, um Essen Ich müssen wir mein- langsam auch kümmern. Ich will die Nacht überspringen. Ein Anker wäre halt noch so eine coole Sache. Einfacher Reiniger. Okay, ich brauche noch ein Blatt. Hä, wir können noch gar nicht so viel Oh, warte, erforschen. mir wenn fehlen wir- doch noch mehr Blätter. Hast du zwei Blätter? Ja. Da kann ich eine Wasserreinigungsanlage bauen. Müssen wir zuerst irgendwie so eine bestimmte, also die erste Stufe erforschen, damit wir dann die nächste können? Oder, nein. Ich weiß nicht, wie das mit dem Forschen geht. Also ein einfacher Anker. Ich sehe doch einen einfachen Anker. Es gibt jetzt einen stationären Anker. Da gibt es doch schon länger, oder nicht? Der grosse. Oder ist das schon der bessere Anker, der stationäre Anker? Der, den man immer so kann raufziehen kann, mit runterlassen. Ja. Ich glaube. Insektennetz gibt es auch schon. Ein fortschrittlicher Grill. Nicht nur ein normaler Grill, ein fortschrittlicher. Aus der Steinzeit raus. Ich weiss ja, es gibt auch noch so ein Kontrollnetz, womit du mit Motoren kannst steuern von einem Punkt aus. Boah, weißt du, also unser Schiff muss schon ein paar Motoren haben, also wir können da über die Welt fahren. Schrottanker, nein, nicht das. Steinpfeil haben wir schon, aber den Bogen haben wir noch nicht. Wo ist der Anker? Ich sehe Einfach. nur den guten, aber nicht den normalen. Ja, normal haben wir doch schon. Der anormale Ach haben wir schon? schon. Der Wurfanker, der kleine. Den haben wir schon. Verdammt, ich verrecke. Hast du Wasser? Ja, ich muss noch, mir fehlt noch Kunststoff, dass ich kann eine Tasse machen zum Wasser abkochen. Gib mir das Kunststoff. Da Mama hat viel früher damit müssen anfangen. Wir haben ein bisschen, ja, wir haben nur ein bisschen geredet. Ja, eine Kiste könnte. Ja gut, wenn ich jetzt sterbe, spawnen dann da, dann die Items da droppen. Warte. Da. Nimm die Tasse. Und tu dich befürchten. Wie lange geht Warte da. das? Nimm die Tasse. Ich greife an. Ich lass nicht zu, dass er das kaputt macht. Wir brauchen einen Anker, jetzt ist oberste Priorität. Wir müssen erst mal zu einer Insel kommen. Dann wir brauchen Stein, Seil. Du hast, wie viele Steine hast du? Drei? 6. Wow! Ich habe aus der Überraschungskiste am noch bekommen. Warte, ich kann einen Anker können machen. Gut. So, da kann ich es dann. Sobald wir bei der Insel sind, runterlassen. Ich habe grad gut Es gibt Wasser einen Sven, gibt's Manta-Rachen? Wow. Update. Cool. Oh nein, schau, es gewittert wieder. Das ist die Welle, schau, wie hoch sie sind. Nein, wir müssen wieder ein Häuschen bauen, wo wir uns können vor dem Wetter verstecken. Ah, Oh Gott, das passiert, wie hebt das zusammen? Ja, warte. Muss ich mir einfach Ich würde schauen. schon mal denken. Oh, ich habe einen Blueprint bekommen für eine Antenne. Ja, Antennen, ne, das sind noch so Sachen, da sind wir noch weiter weg. Wie kann ich das irgendwie erlernen jetzt? Und mich das so in. Also muss ich Wie da. viele Minuten geht das Video eigentlich schon? Wir sind jetzt knackige 10 Minuten dran am Scheiß machen da. Machen wir immer 15 Minuten. Das ist jetzt Okay, unser Plan, immer 15 Minuten. Musst gut. achten drauf. Ich achte mich, ja. So, was könnte man jetzt noch machen? Wir brauchen. Wir müssen zu einer Insel kommen, wir brauchen das Paddel. Ja, die Insel, das ist keine Insel, ich sehe da nichts. Wir sind gerade einer Nix. vorbeigefahren, aber wir brauchen das Paddel, dass wir können sie richtig entscheiden. Nein! Ja! Du Wichser! Oh, das ist ein Meilenstein in der Geschichte. Ich bin ein besserer Wurfmeister als du. Das ist nur Glück gewesen. Kein Glück. Und ich habe eine Können Rübe ist gedroppt. das. Ich esse jetzt eine rohe Rübe. Mm. Auch üben. Ich sehe einfach nichts. Keine einzige Insel, keine. Wir sind. Ja, mit dem Bug, mit meinem schlechten PC geht halt auch nicht mehr. Ich sehe ja, wo die Inseln sind. Ja. Was die Sache ist halt, du brauchst einen schlechten PC dafür. Oh Gott, sei. Was wird der? Nein. Von uns essen, glaube ich. Aber ich bin mir nicht sicher. Der Rocher ist dort. Was macht der Rocher echt? Rocher macht nichts. Irgendwann kommt doch auch noch ein Wal. Ja, stimmt. Einen Wal haben wir mal gesehen. Ja. Es ist mir ein bisschen zu wackelig da, ne? So. Weiß ja nicht, aber. Ah, scheiße. Wir brauchen Fangnetz. Davor ist eine Insel. Rechts vor uns. Ja, ich sehe das noch nicht. Wir brauchen das Paddel. Hast du sechs Kunststoff? Eine. Ja, alles hilft. Da macht Paddel. Gut, noch mehr. Noch drei Sammle Kunststoff. mehr. Noch drei Kunststoff fehlt. Auch beim Verdursten, oh. Ja gut, ich meine, wenn wir ein klein schwimmen müssen, ist ja nicht so tragisch. Ja, wir kommen ja du. Kommen, schwimmen ja drauf zu. Ja, ungefähr, ja. Aber dass wir können schön dran neben landen. Das ist schon Ja, was schön. willst du noch mehr? Willst du noch gerade einen Hafen bauen dort, oder? Ja, ich wollte schön in den Stein reingehen, dort, dass wir uns ein bisschen Ja, das verfangen würde ich dann gerne so machen, so auf unserer Yacht, wie so Ausfahrplattformen, wenn das geht. Weißt du, dass man so Was? direkt auf die Ah! Insel kann springen. Ah! Aha, so wie so Arm führen, dass man kann. Ja, Weißt du, wie mühsam, wir müssen da erstmal etwas hingeschissen bekommen. Ich brauche die Milchverpackung. Noch zwei Kunststoff. Mann, was? Was? Teilweise ich verwünsche ich einfach nicht. Mein Haken Warte, ist ich will eine Axt machen. Mein Haken ist jetzt so bald kaputt, das ist ein bisschen blöd. So, ich Für habe drei genug. Steine. Ich habe nur noch zwei. Verdammt. Warte kurz. Das Paddel, zwei Seil. Gut, ich kann's, es ist vollbracht. Mach dich bereit zum den Anker werfen. Können jetzt dort hin? Ja, ich kann keinen Stein bekommen. Egal, bei der Insel kannst du so viel Steinchen holen, wie du willst. Kann ich denn da richten? Du musst ihn einfach die Hand nehmen und so runterrühren. Das ist bald geschafft. So. Aber, bevor wir auf die Insel, Oh, wenn wir auf die wir werden Insel gehen, attackiert. verdammt- Nein! Ah! Er hat unter mir abgebissen! Lass mich rauf, lass mich rauf! Also gut, du den Ja, Anker gut, jetzt runter. Geht das? Runterrühren jetzt. Gut. Das ist gut, schau mal. Okay, Schau, aber schau, die Wellen wenn sind wir so hoch, dass schon... Schau, die Insel ist unter Wasser! Was ist das? Aber, wie wir auf die Insel gehen, können wir jetzt allen vorenthalten, das ist jetzt ein Cliffhanger. Ah, Oder? ja. Das ist in der nächsten Das ist eine Folge. gute Idee. Haha. Ja, dann ist ja der. Dann wisst ihr aber schon, was in der nächsten Folge kommt. Das ist auch verdammt blöd. Nein, aber also Nein. wir wüssten nicht, was uns erwartet auf der Insel, das weiß ich nicht. Okay, also gut. Ist Ja. vollbracht. Dann bitte ein Abo da lassen, ein Like, einen Kommentar schreiben mit vielen Herzchen. Danke. Dankeschön, ja. Tschüss zusammen. Ja.